Hoi, hey, ich bin Jasmin. Heute zeige ich euch zwei einfache Methoden, wie ihr Basilikum oder Kalaplau in Thailändisch langhaltbar machen könnt. So könnt ihr jedes seiflisches Basilikum verwenden, ohne dass es schlecht wird. Los geht's! Zuerst äh, suchen wir die schönen Blätter vom Stil Sachsa nur die guten Blätter. Kochen einfach, seit besonders die Vorbereitung. Wenn ihr viel Basilikum benutzt, dauern allein das Supfen schon eine Weile. Bei der Teigküche ist das ganz normal. Das eigentliche Kochen geht oft super schnell, aber das Schnippeln und Vorbereiten der Zutaten braucht Zeit. Und dann ab unter Wasser schön grünlich waschen, damit kein Staub oder Käferchen mehr dran So, jetzt yes, kommt unser Kapau in die Salatschleuder. Einmal kräftig drehen, damit die Blätter schön trocken werden. Wasser raus und weiter geht's mit dem Schleudern. Kapau braucht ein kleines Wellnessprogramm. Bevor es in den Tiefkühler darf, ein bisschen Wärme vor unser gepau ab auf Küchenpapier. Jetzt verteilen wir die Karpaubatter schön locker auf dem Küchenpapier. Papier. alle auf einen Haufen die blauen Platt zum Trocknen. Einfach mit dem Stift draufschreiben, was ist das und wie alt ist das? Sonst steht man später vom Tiefkühler und fragt sich, Kräuter oder Spinat? <laughs> Rein in den Siebbeutel. Und nicht vergessen ein bisschen Küchenpapier dazu zu tun damit die Feuchtigkeit gut aufgenommen wird. Diese Methode ist gut, um Basilikum im Kühlschrank aufzubewahren. So bleibt es etwa 3 bis vier Tage frisch. Wenn man es einfriert, wird es dunkel und verliert Aroma. Das passt gut für Saucen oder Gerichte, bei denen die Blätter nicht gesäu werden müssen. Zweite Methode: Blanchieren und Eifrieren. Leg das Basilikum nur ganz kurz in heißes Wasser. Gieß dann das Wasser weg und schräg es dann sofort mit kaltem Wasser ab. Druck das Wasser anschließend gut aus und leg es beiseite. Ich teile es direkt in Personen auf. Ein Handvoll ist eine Person, damit man es späterlei aus dem Gefrierfach nehmen kann. Einfach mit Folie einpacken. Wichtig, immer darauf schreiben, was es ist und welches Datum. Dann packe ich es so in einen Gefrierbeutel. Jetzt habe ich immer Basilikum da, wenn ich es brauche. Ich gebe es direkt gefroren in die Pfanne. Auftauen ist nicht nötig. Das ist mein Padkappau mit gefrorenem Basilikum. Fertig. Dieses Gericht ist einfach Fleisch gekocht mit Chili-Knoblau-Sauce und zum Schluss mit Basilikum. Grappau bedeutet Basilikum auf Thailändisch.